Check out this new trailer for our movie We are the Millers. Yeah, it's fucking amazing. Jason! No, no, it's okay. Oh, then he's right. This shit's awesome. See? It's kinda great. It's pretty fun. Fick dich. Geht's jetzt besser? Hast du Lust, zehn Riesen zu verdienen? Du musst meine Frau werden. Drogenhandel? Das ist Schmuggel. Ich allein Riesenalarmglocken. Aber Familie, da sieht keiner näher hin. Keine, deine neue Schwester. Entferne das von mir. Wir sind die Millers. Also nehme ich einfach mein Schmiergeld und mache einen Abgaben. Rose lutscht seinen Schwanz. Fick dich. Einen Scheiß werde ich lutschen. Ich bin ein Mann, der die Gesellschaft anderer Männer bevorzieht. David, lutscht deinen Schwanz. Rose. Fünf Sekunden, allerhöchstens. Und die Eierliebkosen. Schafft es weg. Das ist ja gut. Sie haben ein Baby. Ich kann das richtig verstehen. Das ist richtig. Unsinn! Geh die Auer! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Darfsten Sie erst mal? Oh nein, nein, nein. Ja, wir haben ihn nur behandelt wie ein echtes Baby. Für ihr Schulprojekt. Die Schüler sollen lernen, dass nichts das Leben mehr ruiniert als Kinder zu kriegen. Haltet euch ans große A. Ja, anal. Abstinenz, meinst du? Bei keinem davon wird man schwanger. Wir haben einen internationalen Drogenhändler bestohlen. Das war eine ziemlich linke Nummer. Ihr glaubt meine Drogen. Ihr seid die schlimmste Familie, die es gibt. Ihr stärkt es alle. Wir sind nicht meine richtige Familie! Meine Frau ist nur eine billige Stripperin. Etwas Respekt, das ist deine Mutter. Oh mein Gott! Die scheiß Spinne hat mich gebissen, David! Wohin? Sie hat mich in den Sack gebissen! In die Eier und meine scheiß Eier! Oh Gott, lass mal sehen. Ich zeig ihn dir nicht. Wir wissen wie ein Schwanz aussieht. Eben. Wie sieht der aus? Ich kann nicht hinsehen! Leck mich! Ich sehe gar nicht hin. Wie schlimm ist das? Ich fürchte, ihr Sohn hatte eine besonders heftige allergische Reaktion, ob das Spinnen gibt. Holen Sie meinen Sohn! Bringen Sie ihn und seinen dicken Sack jetzt gleich hin! Ja, sicher, dass du es magst! Tweet es! Du kannst es pinnen! Du kannst es posten! Du kannst es posten! Du kannst es posten! Pocken! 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 Ich sehe, wo du gehst! Ja, und sehe! Oldschool! Ja! Zwei! Ich sehe, wo du siehst!